Zum 13. Lokschuppenpokal hatten die Fußballer des Eisenbahner Turn- und Sportvereins, kurz ETSV, am vergangenen Freitag in die Sport- und Kongresshalle eingeladen. Klar ging es um Fußball, aber neben dem Sport geht es auch um Spaß. Stefan Mohr als stellvertretender Vorsitzender erklärt. Also wir kennen viele Mannschaften oder alle Mannschaften, die heute hier sind, fahren natürlich auch gerne immer zu denen hin und haben da unseren Spaß, unsere Turniere mit denen zusammen. Ist eine lange Tradition, 13 Jahre oder der 13. Pokal dieses Jahr. Ja, denke ich mal, kann man gut drauf bauen und der eine oder andere guckt natürlich auch neidisch rüber. Ne? 10 Mannschaften aus Sternberg, Rostock, Cobro, Bützow und weiteren Orten hatten sich angemeldet. Auch aus Güstrow kam eine Mannschaft neben den Ausrichtern, nämlich vom GSC 09. Ihr erstes Spiel aber hatten die ETSVler gegen die Freizeitkicker aus Kues zu bestreiten. Wollte zu Beginn noch nichts so richtig klappen, lief es später dann doch gut. Dank ihres guten Torwarts siegte die Mannschaft des ETSV mit 2:0. Der Spaßfaktor sollte nicht zu gering sein. So wurden immer mal wieder nette Zwischentöne eingespielt. Zum Beispiel hallte der Song »Die alte Dampfeisenbahn« durch die Halle. Dass die Gastgeber etwas mit der Bahn zu tun haben, ist auch an den Preisen festzustellen. Einen Hemmschuh gab es für die Spaßbremse, eine Bahnschranke für den schlechtesten Torwart und einen Hammer des Turniers für den, der das schönste Tor geschossen hat. Auch hieran wird deutlich, dass nicht alles zu ernst gesehen wird. Genau, die dritte Halbzeit, ne? Also gemütlich beisammen sein hinterher, das Turnier nochmal ausklingen lassen, sicherlich über die ein und die andere Entscheidung nochmal diskutieren, wieder, so wie das ist, wie beim Skat, da diskutieren sie auch hinterher, das machen wir natürlich auch, gemütlich beim Bierchen und dann denke ich mal, dass wir alle Spaß haben dabei. Darum wird der ETSV wohl auch nicht zu sehr über den 9. Platz trauern. Die Mannschaft des GSC 09 wurde dieses Mal Sieger.